Und damit willkommen zurück zu Sherlock Holmes Awakened. Wir sind gerade am Ende der ersten kleinen Mission angekommen. Und zwar, wo wir das Komplott gegen uns mit diesem Kaktusstachel aufgeklärt haben. Wir haben die beiden zusammengebracht und gehen jetzt raus. Und gucken mal, wo Well, that was an utter treibt. waste of time. An assassination did seem rather unlikely. There was supposed to be another burglary. I was certain of it. Something you wish to say, Doctor? No. Well, only that you have a remarkable faculty for deduction and pattern recognition. And that perhaps, if ill-applied... I see things that are not there. Yes. It is London. There will always be burglaries. Doesn't have to mean anything. So it seems. Forgive me. Without something to occupy my mind, I turn into an entirely different animal. Which brings us back to my news from earlier. I think I have a case for you, a real one. Truly? Indeed. Though perhaps not as thrilling as your stories from Cordona. A patient of mine, Captain Stenwick, told me that his servant disappeared. I said I knew just the man to help. What do you say? Oh, Watson. Yes, I know it's not the most tantalizing mystery, nor the story to launch my writing career. But... It's brilliant. Let's go. Oh, good. Well, his house is nearby. Come. Genau, das Herrenhaus. Wir reden noch mit der Dame. People don't tend to come out for flowers when it rains. Perhaps I should try selling door to door. Was war denn hier eigentlich? Gaslight? Ah, okay. Was man Neues kriegt. Wir sollen... Genau. Zum Herrenhaus. Das war auch im Original ein bisschen anders gewesen. Da sind die extra hingefahren. Not much further now. Aber hier haben wir es wahrscheinlich. Der Angestellte ist nicht mehr da. Is this lousy attitude of yours because of my altercation with Inspector Lockhart? Did he put you up to this? Sir, the inspector has nothing to do with it. I'm telling you the same thing I tell anyone seeking a missing person. Good day, gentlemen. Forgive the intrusion. Captain Stenwick, this is my colleague Sherlock Holmes, the consulting detective I told you about. At last, a professional. This useless officer refuses to do anything about Kimmy here, my missing servant. What was your name again? I shall be certain to inform your superiors. Sergeant Ruffles. And it's my superiors who made this decision, sir. Have there been other disappearances lately? Of course, here and there. But when life is tough and opportunity comes knocking, you can't blame those who answer. Why has the police department decided not to help? We investigate murders, thefts, fraud, arson, real crimes. A servant walking away from his master is not our highest priority. That said, if we find Kimahia breaking the law, we'll be sure to notify Captain Stenwick. Now, I must be off. Best of luck in your search. You heard that, didn't you? The way that man spoke to me. I shall need your written testimony, then we can lodge a complaint. Captain, perhaps Mr. Holmes' time is better spent learning about your servant, so that he may begin his investigation. Ah, yes. Quite right. Fire away. Okay. Bin ich mal gespannt im Vergleich zum Original. Also er soll erstmal den gut bewiesen beschreiben. Tell me about Kimahir. He's foreign. A Maori. All the way from New Zealand. Biggest man you've ever seen, and as strong as two. Dark hair and fearsome tattoos. He doesn't speak a whit of English, never bothered to learn. But I made do with pointing. I invested a lot of money in him, so he must be found. Das meinte ich, Sklaventätigkeiten. When did you last see your servant? Kimmy here normally brings me the morning papers, but yesterday I had to get them myself. He must have escaped the night before yesterday. May I see your servant's bedroom? His shack is in the garden. You can't miss it. Did you search the room? Of course, but only to check he wasn't lying dead inside. Everything seemed normal at a glance. Is there any reason Kimahir may have left? I should think not. He had all he could have wanted. Gainful employment, new clothes, and all the cabbage he could eat.
Kohl, er darf arbeiten. Ist nicht nett. Did Kimmer here make off with anything of value? Heavens, no. I would have mentioned it to Sergeant Ruffles. Still, he must have fled with some money on his person. No, no. I kept his wages in my safe. For security. Ich verwahre seinen Lohn in meinem Safe auf. Allein dieser Satz ist schon schwierig. I take it this is the first time Kimmer here has vanished? Undoubtedly. The man seemed terrified of the city. I think it was all the noise. He never left this estate. Should he cause any damage, I will bear the responsibility, for it was I who rescued him from savagery and brought him here to England in the first place. All right, Captain. I think I have enough to get started. We shall first take a look around the mansion. Go ahead. I'll be here, mentally drafting my complaint. Why are you still here? Okay. Ich kann schon mal verraten, wir werden wahrscheinlich noch ein bisschen in dieses Anwesen später reingehen müssen. Aber es ist interessant, wie sie das jetzt aufgezogen haben. Okay, wir haben den Garten, den Teich hier. Ist da irgendwas Schönes? Den kleinen Pavillon. Ich glaube, so ein ähnlicher Pavillon war auch Cordona im Garten der Familie Holmes gewesen. Da hat man das Haus ja nacheinander aufgedeckt. So eine Statue. Mit einem fehlenden Kopf, fehlenden Händen. Dafür liegt da aber was, nämlich, was ist das, ein Fleck? Chewing tobacco. Kautabak. Hat einer gewartet. Dann hier was sehr Seltsames. Das Symbol. Warum ist das Symbol da und ich kann nichts machen? Okay. Schuhabdruck. A shoe print, roughly size 11, with a worn-out sole. These are a workman's boots. Die Fußspuren müssten wir wahrscheinlich also mit dem Kapitän noch vergleichen. Dass wir ihn ausschließen können. Hier ist irgendwo noch eine Sache. Aber hier kann ich nichts machen. Okay, wohin kann ich gucken noch? Bis hierhin. Da, der Kopf ist runtergefallen. Das irritiert mich, weil war aber das auch so? Es ist jetzt nur eine Anzeige, sowas dargestellt ist. Mal raus und wieder rein. Seltsam. So viel weiter kann ich auch nicht in die Richtung gehen. Also ist das schon richtig gewesen, was ich gemacht habe. Was willst du mir jetzt noch sagen, Spiel? Ein Hinweis fehlt uns noch. Okay, da muss ich später nochmal gucken. Das weiß ich gerade nicht, was man da machen muss. Im Konzentrationsmodus nimmst du unauffällige Details wahr. Wenn du einen grünen Kreis siehst, kannst du mit RB die Stelle genauer ansehen. Ah, manche werden nur mit einem Hinweis hervorgehoben, okay. Wir verlaufende Spuren nach Could have Räder. left these tracks. They seem fresh. Jetzt haben wir die 50 überschritten. Hat jetzt irgendeine Wirkung? An der linken Seite was zu sehen war. Knieabdruck. Looks like a knee print. Someone knelt here. The amount of chewing tobacco suggests they were waiting a while. Amazing, Mr. Holmes. To read the ground like an open book. Genügend Hinweisen kann Sherlock vergangene Geschehnisse rekonstruieren durch Drücken von... Okay, das machen wir dann, wenn wir was haben.
Fehlt uns aber noch was. Okay, ein bisschen aufgeräumtes Inventar, muss ich sagen. Die ganze Oberfläche. Das gefällt schon mal. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. Holzscheit dorthin geworfen. Someone moved a cart to this spot and then took it elsewhere. Can't see it anywhere in the garden. Okay, dann eigentlich eine Schuberstation. Was Schuberstation? Was ist hier hinten noch? Zeichnung. The rag reeks of smoke. Someone plugged the chimney. Warum soll jemand das Ofenrohr verstopfen? Würde ja bedeuten, dass man versucht, damit jemanden da rauskommen zu lassen, zu ersticken zu lassen. So, was haben wir hier Schönes? Da ist irgendwas, eine Maske, Gesicht. Impressive. The sack of grain retained the shape of an impact. Someone hit their head here. Okay, eine Schaufel daneben. Das Gesicht ist tot. A small navy spyglass. Marine, Fernrohr, auch interessant. Schlüssel. A scrap of Hessian. These were sturdy boxes. It would have required a serious blow to break them. Oder einen massigen Körper. Weise. No air coming through it. Button chops. The remains of a meal. A heavy chemical odor. Lend me your nose, Doctor. Ah, I'll never forget that smell after my time in Afghanistan. That's an opioid, Mr. Holmes, a narcotic. Opium. The ashes are long since cold. Pfeife. A Maori nose flute. Ngurus, they're called. Ha. Flöte. Clothes made of Hessian. Is Stenwick really so miserly? Clothes made of Hessian. Is Stenwick really so miserly? Ich glaube, es fehlt noch ein Wort. Wir gehen am besten nochmal zum Chef vor, dass er was sagen kann. I came across a pile of Hessian clothes in the shack. Are they Kimahir's? Yes. I had to give him something to clothe himself. He seemed unfazed by his bare skin, but I found it distracting. Sacklein, du bist ja lieb. Are you joking? Why would I know this? Is this spyglass familiar? I don't recognize it. Could it be Kimahir's, perhaps? I doubt it. I never saw him with it, nor could I suggest how he might have come by it. The door to your garden has an interesting lock. Yes, I have uncommon locks on every door of my mansion. It makes them harder to pick. Kimmy here and I both had a set of keys. I'll need to borrow them. No, you'll need to do what I tell you to do. Examine the garden.
Oh, oh, oh. Da will er was nicht. On earth are you going with this? On earth are you going with this? Has Kimahir ever indulged in tobacco? No, the man doesn't even drink. Are you certain? I found chewing tobacco in the garden. I controlled Kimihir's expenses since he struggled with the currency. I would have known if he used tobacco. Er kann nicht mit Geld umgehen. Ich bewahre auch sein Geld auf. I thought you were meant to be intelligent. Do you happen to know Kimahir's shoe size? I wouldn't have the foggiest. But I'm sure it was enormous. Not that it matters. He spent his life barefoot. Despite my best efforts, he simply did not take to shoes. Okay. Wir haben hier was, hier was. Aber wir haben doch eine Fünferreihe dort oben. Ne, da hat irgendeiner draußen das gemacht. Okay, jetzt sehen wir auch oben, das also, was man von beiden Sachen gerade hat, sozusagen. So ist man bei dem. Das ist schöner gemacht als im ersten. So, was haben wir denn? Nee, so bestimmt nicht. Nach vorne muss er gefallen sein. Ich glaube schon sehr gefallen ist dort rein. Bin mir auch nicht sicher, ob es genau so ablief. So, haben wir schon mal zwei. Ja? Gehen wir zum Brunnen. Jemand saß da, hat Kaugtabak genommen. Nee, er war es nicht, definitiv nicht. Ja, ich glaube eher so. Ich glaube, er wurde eher weggefahren. So, wir kommen hier nicht weiter. Können wir mit dem Schloss irgendwas machen? This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. Irgendwo Schlüssel gesehen haben. Hier genau. Da fehlt ein Schlüssel. Okay, damit kriegen wir draußen das hin. Okay, ist ein bisschen aufgeräumt. Der Part ist ein bisschen seltsamer als in der 1. So. Nicht er, sondern der andere. Also, was haben wir? Er beobachtet die ganze Zeit.
das stimmt, an der Tür stimmt, das brauche ich gar nicht drüber nachdenken. Wahrscheinlich war Opium drin, deswegen war er benebelt auch, der ist rumgefallen und konnte weggeschafft werden. Ich denke mal, so ungefähr könnte es sein. An der Stelle noch was? Okay, weil er mit Opium voll war, konnte er hergezogen werden. Surveilling from afar, the intruder waited for a window of opportunity. When Kimahir went to sleep, the man crept up to the shack and slipped narcotics down the chimney pipe, then blocked it with a cloth. Kimahir inhaled the sedative and fell into a deep sleep. The intruder tried to move him, but the man was heavier than expected. The intruder fell on the sack and dropped his spyglass. In order to transport the servant, he had to use the cart. The final challenge was opening the garden door. Luckily for our intruder, Kimahir had the key in his shack. It makes total sense. Kann ich aber auch den Schlüssel wieder rausnehmen. Genau, das wissen wir jetzt. Mit diesen Informationen können wir also zum Stanwick gehen. Sagen wir so, es war ähnlich beim Originalspiel gewesen. Nicht 1:1 gleich, aber sehr, sehr ähnlich. You'd best have found... I fear that someone may have spied upon Kimahir. Likely the owner of the spyglass I found earlier. It appears they were watching for some time, as there was an impressive amount of chewing tobacco on the ground. And your point? You said that you checked the shack earlier. Did you notice the cart tracks near it? Now, one ought to expect a servant to make regular use of such a thing. Indeed, I would have overlooked the detail were it not for the cart's absence. If, as you say, Kimahir never leaves your estate, then where did it go? I expect answers from you, Mr. Holmes, not questions. I found the residue of narcotics in Kimahir's brazier. There are several explanations, perhaps your servant's recreational interest, or an attempt at poisoning. Cut to the chase, Mr. Holmes. I won't keep you in suspense any longer, Captain. Kimahir was abducted by the owner of the spyglass. When your servant fell asleep, he slipped a narcotic into Kimahir's brazier to make him sleep even more soundly. In order to carry a man as large as Kimahir, the intruder stole the cart and rolled him right out of your garden. Now, hold on. All this simply to tell me what I already know. Why haven't you Das wüsste found him alles. yet? I only arrived a moment ago. It is, frankly, incredible that I have already deduced so much. Every second you dawdle here, waiting for me to stroke your ego, is another second wasted. I'm not interested in the how, the why, or the who. I am only interested in recovering my investment. Spare me the claptrap, boy, and go and fetch my servant. Netter Typ. Tun wir hart dagegen argumentieren. Wir sind nicht aufbrausend. The point is, Captain, we're telling you this for a reason. The intruder fled through the garden door, and we need a key to follow his trail. Well, then you should have led with that. Here you go. I hope you'll return soon with good news. And in the meantime, please teach your companion the art of brevity. Entschuldigung, so ein Arsch. Gut, wir haben einen Schlüssel bekommen. Kann sein, dass wir den mal auswählen müssen. Wir gehen aber trotzdem erstmal dahin. Abseits dessen können wir schon irgendwas einstellen. Nee. So. Aha. Jetzt sind wir gleich draußen. Und was liegt hier auf eines? What does it say? Ein A. Können wir mitnehmen?
No seams or torn fabric on this doll. Likely one-legged by design. Kommt zur Schnitzeljagd. Hallihallo, ihr Straßentauben und Dachkrähen. Eine neue Schatzsuche erwartet euch. Ha, sehr cool. Kennt man ja noch aus Cordona-Teil. Mit dem Hinweis, den ihr gerade in den Händen haltet, könnt ihr eine Puppe finden. Wird es euch gelingen, sie alle aufzuspüren? Okay. Irgendwo in einen Kern. Das machen wir später aber mal. The treasure hunt. Used to do lots of those in my childhood for myself and... Is it a call for help? A bad joke? or both. Better not risk leaving this matter ignored, don't you think? Okay, machen wir später mal, aber heute nicht. So, hier haben wir eine Mape. Himmel und Hölle, hier ist eben dieser Spiralform. Den Karren haben wir. Das haben wir, das heißt eigentlich geht es nur hier lang. Achso, muss ich den Pfeil wieder aktivieren erstmal? Ja. Okay, das hatte ich nicht gesehen. Manchmal muss man auch die wieder aktivieren, dass man denen folgen kann. Dann hat man meistens so eine geisterhafte Möglichkeit, denen nachzugehen. Das machen wir mal. Da sehen wir, hier sind Spuren. Das sind mehr. Okay, die sahen anders aus im Cordona-Teil. Und hier ist der Wagen. Da sind Seile drauf. Fesseln. Sturdy rope, professionally tied in a Portuguese bowline. This knot is often used by sailors to create a bosun's chair. Okay, das sind Segler schon mal. Was haben wir noch? Hier ist irgendwas am Boden. Roy Soulsby. Could that be the name of our man? A strange substance. I have my suspicions based on the color and consistency, but would you care to hazard a guess, Doctor? Well, it's odorless, but from the way it absorbs water, I'd say saltpeter. Then we're in agreement. Wheels picked up grass along the way. Kimahia's cart, I gather. Genau, war sie auch im Garten gewesen, nicht nur außerhalb. So, wir haben Ermittlungsort abgeschlossen. Perfekt. So, was haben wir jetzt noch? Ich folge mal ganz kurz den Weg, ob es irgendwas auffällt. Habt ihr was gesehen? Nö. Zeilen, die feucht werden, sehe ich nur. Gut. Dann heißt entweder wir können jetzt die Deduktionsmethode schon anwenden. Oder aber wir müssen nochmal mit dem Besitzer sprechen. Sprechen wir mit dem Besitzer und dann machen wir Deduktion. Finde ich aber sehr gut, dass sie trotzdem sich noch sehr ans Original halten. Jetzt auch im neuen Gewand. Hübsch, hübsch. If you find my man, I have a marvelous whiskey. Ach, halt deinen Mund. So, wir gucken mal. Merkmal des Entführers. Wir haben 2 blaue, ein gelbes. Machen wir erstmal das gelbe. Oh Gott. Der Entführer wohlgemerkt. Seemannsknoten. Visitenkarte. Kann alles sein. Die Salpeterflocken, Flecken können sein. Kautabak. So, was haben wir? Gelb. Die Fußspuren. Okay, ein blaues ist falsch. Das Seemannsknoten war richtig, aber wir nehmen noch die Visitenkarte. Oder Kautabak geht doch. Ja, ist ein bisschen doof. Hier ist auch wieder das Ding, es könnten mehrere Sachen sein.
Ah, warum das Fernrohr dann doch? Ja, ich hätte lieber Kautapper genommen, das wäre sinnvoller für mich gewesen. So, der Entführer ist ein Seemann. Hätten wir wohl mit egal. Ein spezieller Knoten, ein Marinefernrohr und Stiefabdrücke, die auf einen Mann aus der Arbeiterklasse hindeuten. Das alles lässt nur einen Schluss zu. Kimias Entführer ist ein Seemann. Gleich das zweite Mal an. Wohin führt denn diese Spur? Naja. Die Geldbörse und Visitenkarte würde ich nehmen schon mal. Und Beobachtung. Übrigens, Mr. Barnes, sowas taucht hier wieder auf. Wir könnten das nehmen. Okay. Das Gelbe ist nicht richtig. Warum ist die Zeitung gewesen? Na gut, wir könnten das nehmen mit dem Pier, dass es raus ist. Wohin führt die Spur? Okay. Das Hinweis an den Seemann, also kann es wahrscheinlich, genau, die Hinweise deuten auf den Londoner Hafen. Wir wissen nun, dass Kimias Entführer wahrscheinlich Seemann ist, dass sich auf seiner Geldbörse Rückstände von Salpeter befinden und dass es am Londoner Hafen vor kurzem einen Unfall mit Salpeter gab, deswegen die Zeitung auch ausgewählt. Alles deutet darauf hin, dass wir unsere Suche nach Kimia am Londoner Hafen fortsetzen müssen. Wir dürfen keine Zeit verlieren und müssen so schnell wie möglich eine Droschke finden, die uns zum Londoner Hafen bringt. Okay. The Strand proved not so useless after all. The saltpeter accident, Doctor, do you recall? The Port of London, of course. The footwear, the spyglass. Indeed. We shall need to take a cab there. This dreary rain is making a miserable day even worse. So, und jetzt muss ich eine Droschke finden, sozusagen. Okay. Ich würde sagen, das machen wir das nächste Mal. Jetzt haben wir schon mal mehrere von den anderen Sachen gesehen, also wie wir zeitlich was zusammensetzen können, wie wir diese Mission nutzen können und ja, haben einen kleinen Fall. Diesen vermissten Herrn und wo scheinbar die Seeleute damit zu tun haben. Aber genaueres dann beim nächsten Mal. Bis dahin, euer Landetor. Tschüss.